Dass ich's erbaue, dass ich so elend bin und schleus mich in dein Arme, so fährt der Winter hin. Jede Woche findet nahezu eine Prozession statt. Ein einziger Mann hat alle Fäden in der Hand. Kanonikus, Schelde, ein ausgemeldeter Gereist, der sich umzustehen, ein Seher zu sein und ein heilighaftes Leben zu führen. Aus dem nicht lebbaren Ideal aber alles Missverständnis und Leid, unter dem Menschen je gelitten haben. Denn das Ideal bleibt fern der Wirklichkeit, fern des Chaos, fern von Gott. Am Anfang war das Chaos. Aus dem Super-Satialen von Hohenzolle von Leinen, nach Haaren, von Haaren, nach Amsterdam, nach Amsterdam, nach London. Es ist eine Stadt des Mammons und des Elends. London tanzt und das Golde kann und auf der Straße fliegen die Menschen. Prozession, ganz liebstes, geliebt mir in der Schneide.